Ja, scheiße, ich Depp. Jetzt könnt ich das ganz anders mache, schun. Ich müsst das komplett um en Block versetzen. Da ward's mittig. Scheiße. Ja, hilft nix. Wieder mal ohne Hirn gebaut. Net das erste Mal. Soll allerdings aa net das letzte Mal gewesen sei. Du weg, du da her. Und dann kommst du da her. Da passt du besser hin. Okay, wie schaut's denn jetzt aus? Is das besser? Eigentlich schon, oder? Und den könnt ich eigentlich gleich wieder einrichten. Alter, drei Stunden haben wir gehabt. Weil der geht doch zur Mine. Allerdings müssen die da ein Schädel da gehen. Also kenn ich mich nimmer aus. Da könnt ich eigentlich, ja, wie schaut denn aus? Da rum, ha? Könnt man gleich das Gleiche bauen. Pass auf. Was haben wir da gehabt? Drei außer. Und dann kommt der Weg. Und in der Mitte war dann das Grüne. Um einen Block versetzt. Dann war ja, wo war denn da der Ding? Der Teleporter. Da, gell? Der müsst dann da her. Und da darf er dann da herkommen. Theoretisch. Allerdings hab ich im Moment keinen mehr auf Lager. Ja, da sind noch Schwammerl. Die mag ich haben. Für meine Suppen. Ja, so mal, was soll denn das werden? Da sind wir. Eigentlich könnt ich noch gleich craften, oder? Dann kann man das zubauen. Ich weiß nicht. Lass ich das auf alle Seiten offen, oder bauen wir das per Gitter zu? So dazwischen auf jeden Fall. Pass auf. Lärmi? Ah, du nicht. Wo da rum? Dann schaut die ganze Sache ein bisschen edler aus. Oder? Oder so. Langt das, hä? Eigentlich schon, oder? Man könnte das auch rundum zubauen. Und dann kann man halt von da vorn grad reingehen, oder? Ich glaub, das ist besser. Das heißt allerdings, dass ich bald wieder in die Höhle muss. Wenn ich mei Eisen so verbrot. Mein Gott, schun wie des drauf geht. Um Gottes Willen. Ich mein, ich möcht nur noch 100, gell? Scheiße. Es geht ja nur noch 100. Das könnt ich eigentlich gleich mal ausprobieren, oder? Wie's ausschaut. Moment, mache ma wieder so. Per Trick 18. Allerdings wär die zwo hoch, oder? Die muss lange. Damit des a bissel außersticht in der Mitte. Zombie-Schwein, ich hab die schon gesehen. Geh weg von meiner Hütte. Komm ich da noch rein? Nee, oder? Das soll mal ganz recht sein. Also spring ich wieder von alle Seiten rein. Statt von vorne. Wobei, man könnte da auch was Grünes her tun. Wobei, ich glaub, das ist gar nicht so schön. Das, mein ich, macht sie innen besser. Wobei. Da her. Haben wir nicht was Rotes gehabt, schon, gell? Da das Rote her. Ausprobieren. Und dann in der Mitte wieder bissel Gitter, oder? Oder da irgendwann. Nein. Da komm ich nimmer rein. Da könnte man ja theoretisch, was sagst du dazu? Allerdings ist die ziemlich hell, gell? Scheiße. Schaut aus wie ein Flipperkasten. Moment, das muss weg. Das ist ja viel zu krass, Mann. Dann ruf ich noch den Paten. Wie schaut denn aus aus der Entfernung? Ja, ich würd mal sagen, man kann schon mal lassen, oder? Das erste. Und den kann man ja immer wieder erweitern, gell, den Garten. Im Moment hab ich eh grad einen aktiven Teleporter. Da klangen viere. Ah, da nicht. Da vorn sind wir. So, 3 Grad noch das Gitter dazwischen. So, seht das? Kann ma da durchfallen? Net, oder? Jetzt bräucht ich grad mal Lampen. Vielleicht e blaue, ha? Eine Arc-Tech Torch. Nemme ma so eine. Also viere. Hätt ich schon gemeint. Mit vier Arcstone gibt's vier Laternen. Oder Fackeln. Da schau ma, das da hinten noch. Da spawnen die Schweine. Grad da vorne. Sie glitzern. Ja, wart einmal, die kann ich abernten. Und da krieg ich dann, was krieg ich denn? Also, wart einmal. Geht ja so. Ja, geht da um. Allerdings is er ein bissel schmutzig geworden. Levi, reiß dich zusammen. Tu dich net bekacken. Scheiße, jetzt hab ich den Zaun rausgerissen. Oh Gott, nein, wo rennt du hin? Da bleiben. Du geh mit runter. So, Mann, ich zeig dir den Nachbar. Kann ich bitte das theoretisch waschen gehen? Geht net, da hab ich keine Zeit. Jetzt wollt ich, was wollt ich denn? Ich brauch noch einen Teleporter und Laternen. Teleporter. Licht. Haben wir solche? Kann das sein? Oder muss ich die erst craften? Ja gut, muss ich craften. Vier Arcstone. Der sollte da sein, oder? Arcstone und Steinsticks machen Laternen oder Fackeln. Und dann brauch ich noch einen Teleporter. Obsidian Slabs. Jetzt hab ich den Scheiß dabei. Wart einmal. Glob of Goo. Und das Zeug von den Viecher. Leder, weg. Ein Leafy Leaf, weg. Was tu ich mit dem eigentlich? Weiß keine Sau, gell? Und dann benötige ich noch ein Erz. Magnetite. Allerdings brauch ich erstmal nur ein Ding, gell? Ein Teleporter. Wart einmal, ich wirf das zusammen. Wird das. Mein Moos. Haben wir da drin. Ich brauch ich zum Craften, gell, aber für was, weiß ich nicht. Ich glaub, für die ganz billigen Fackeln. Brauch ich noch Gitter? Wobei, lieber nicht. Sonst hab ich kein Eisen mehr. Und jetzt kann ich mir da vorne noch meinen Dingi bauen. Meinen vierten Teleporter. Weg das. Ein Schädel bräucht ich. Das könnt ich allerdings da ohne nageln, gell? Pass auf. Ein Schädel. Was sagst denn? Lieber aus Holz oder aus Staa? Nehmen wir Holz. Viere. Geht das da hin schon, oder? Wie schaut denn das aus? Das schaut beschissen aus. Scheiße, was tu ich denn da? Dann tun wir's da her. Geht das? Und da schreiben wir dann Steinmine. Vielleicht das für die Zukunft. Meine Laterne. Ja, jetzt seh ich nix, gell? Jetzt is hell. Muss ich e bissel warten. Dabei könnt ich eigentlich noch meinen Weg weiter zimmern. Ich weiß ja net, hätt ich da zwo grün lassen sollen? Wobei, eigentlich wurscht, oder? So muss ich grad so weit umlaufen. Das passt schon. Es muss net immer alles symmetrisch sein. Geht dann wieder da um, oder? Tät ich sagen. Ja, hilft eh nix, oder? Was möcht er? Ja, bitte blöd, ha? Dieses lästige Windows 10. Windows 7 war nix so lästig. Da kriegt dauernd irgendwelche Anzeigen. Wie schaut denn von hinten aus? Jetzt, wenn ich da vom Fenster aus schau, ungefähr. Wart einmal. Dann seh ich da gleich mal meinen Garten. Kann man das lassen schon, oder? Ja, da sieht man nix mehr. Ja, das kann man lassen. Nein. Geh zu. Ich mein, das sind ja nicht die schlimmsten Aussichten, oder? Das kann man schon lassen. Jetzt geht mir allerdings das Pflaster aus. Ja gut, das war's eh das erst einmal. Und da könnte man eventuell noch irgendwas anpflanzen, ich weiß nicht. Irgendein Krasiwerfer oder so. Haben wir nix dabei, gell? Ich weiß ja nicht, jetzt wenn ich da einen Baum anpflanz, ha? Ist das z'viel oder da drin? Ein Baum. Oder vielleicht an jede Eck einen. Oder vielleicht dahinter, ha? Oder vielleicht grad noch in der Mitte. Nicht, dass man sich zugleistert. Also, wenn du mich fragst, dann stört mich das. Das möcht ich eigentlich noch zubauen, gell? Bevor ich Pause mach. Ich mein, ich bin eh schon ohne Plan in die Aufnahme gegangen. Da muss ich schon ein bissel was bauen. Das heißt, ich muss noch ein bissel Eisen opfern.